Entschuldigung, Entschuldigung. Also ich beschwer mich zwar wirklich net leicht, aber hätten Sie eventuell ein anderes Zimmer? Diese Baustelle da vorne, die ist ja so laut, die ist Wahnsinn. Entschuldigung? Ja, diese Baustelle vorne, ein anderes Zimmer hätte ich gern. Diese Baustelle, dieses Wummern, das ist so richtig so, geht richtig durch die Brust, kennen Sie das? Nix Brust von Natascha, du, nix Nein, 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 Entschuldigung, Entschuldigung, nein, nein, das haben Sie jetzt falsch verstanden. Also nicht, dass Ihre Brüste jetzt nicht schön, aber das wollte ich gar nicht. Ich wollte einfach nur ein anderes Zimmer. Die Baustelle ist zu laut. Wissen Sie, das macht so richtig so Bums, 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 Bums. Natascha, nix mit dir Zimmer und Bums, Bums. Ich melde den Chef. Nein, um Gottes Willen, um Gottes Willen, ich wollte doch bloß ein anderes Zimmer. Chef! Die eine Nacht wird schon gehen. Das geht schon. Ah, danke, Kathi. Is schon recht. War was? Ach, irgend so ein Gschaftler hat gmeint, er braucht ein neues Zimmer, weil ihm seins zu laut war. Aha. Und? Ich hab ihn davon überzeugt, dass er kein neues Zimmer braucht. Respekt! Ich putz doch dem nicht zweimal hinterher, das geht ja alles von meiner Zeit ab. Guten Abend, der Herr. Grüß Gott, haben Sie noch ein Zimmer frei? Wir hätten nur ein Doppelzimmer frei. Sie können es aber auch als Einzelzimmer buchen. Ah ja, und das kostet? Also für zwei Personen 160 Euro und als Einzelzimmer 120. Ja, aber Moment mal, Moment mal, die Hälfte von 160 ist ja eigentlich 80, oder? Ja, da haben Sie schon recht, aber mit Einzelzimmerzuschlag kostet's halt leider 120, da kann man nix machen. Es sei denn, Sie finden jemand, der das Zimmer mit Ihnen teilt. Na ja, ich tät schon teilen mit einer. Ich nehm das Zimmer, ja. Sehr gerne. So, das macht dann 150 Euro, bitte. Warum jetzt 150 Euro? Nein, Moment, Moment, Moment. Schauen Sie, 50, 100, 40, 150, 150. Zimmer 14, erster Stock rechts. Ich wünsch eine angenehme Nacht. Ja, für das Geld muss es ja drin sein, gell? Dankeschön. So, 120 für den Chef, 20 für den Kumpfmüller und ein Zehner für Sie, Frau Söttinger. Man dankt. Gern. Bis morgen, gell? Bis morgen, Frau Söttinger, ja. Jawohl. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.